Amphithiol, ich will's! Ich will's! Du sollst mich lassen! Wer könnte dir die augenblickliche Goldwaage der Empfindung so betrügen? Wer so die Seele dir, die weibliche, die so viel blieblich um sich greift, umgehen? Er selber, er. So willst du gehen, geliebter? Nicht diese Nacht mit mir, die mir zehntausend schwingend leuchtvoll enden. Ich werde dafür sorgen, Almehne, dass die anderen Tage nicht länger brauchen, als unsere Erden. Geist! Out!